Hey und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal. In diesem Video zeige ich euch, wie ihr More Cosmetics installiert und benutzt. Zuerst ladet ihr euch den More Cosmetics Installer aus der Beschreibung herunter. Falls der Installer nicht so wie bei mir mit einem Java-Zeichen versehen ist, ladet euch einfach Java auf dem PC herunter. Falls das Ganze noch mehr Probleme macht, kommt einfach in den Discord-Support. Der Link dazu ist in der Videobeschreibung. Um More Cosmetics nun zu installieren, öffnet ihr ganz einfach den Installer. Wichtig ist, dass während der Installation Minecraft geschlossen ist. Nun könnt ihr links eure Plattform wählen, Forge, Fabric oder einen ganz normalen Client. In meinem Fall ist es jetzt der Client. Rechts habt ihr dann alle eure Versionen aufgelistet. Dort könnt ihr eine auswählen. In meinem Fall ist es jetzt die 1.8.9. Mit einem Klick auf Install bekommt ihr ein Bestätigungsfenster, das ihr dann mit Annehmen bestätigt. Und nun ist More Cosmetics installiert. Mit einem Klick auf OK schließt sich das Fenster und ihr könnt den Installer schließen. Ihr seht dann hier nochmal, dass eure Version abgehakt ist, dann ist das Ganze installiert und ihr könnt euer Minecraft starten. In eurem Minecraft Launcher angelangt, sollte dann direkt die Version ausgewählt sein mit einem Cosmetics Mod Logo und ihr könnt dann einfach euer Spiel starten. In Game angelangt, könnt ihr dann das More Cosmetics Menü einfach mit einem simplen Klick auf M öffnen. Dann öffnet sich hier das ganze GUI. Im GUI habt ihr links verschiedene Optionen. Einmal die ganzen Cosmetics Optionen wie Head, Body, die Schilder, die Name Tags und die Cloaks, Profile und Settings. Um ein Cosmetics zu aktivieren, links klickt ihr das Ganze einfach und mit einem Rechtsklick oder mit einem Klick auf das Zahnrad könnt ihr die Cosmetics-Optionen öffnen. Dort könnt ihr dann zum Beispiel Einstellungen wie die Farbe oder die Höhe des Cosmetics festlegen. Ich mache das jetzt einfach mal auf gelb und nun ist mein Cosmetic gelb. Jeder hat die Möglichkeit, ein kostenloses Cape zu aktivieren. Dafür geht ihr einfach auf Cloak, mit einem Klick auf Browse könnt ihr euch die verschiedenen Capes anzeigen. Oben habt ihr auch eine Suche der Capes. Ich wähle jetzt zum Beispiel einfach mal das Cape aus und dann seht ihr, ich habe das Cape in-game an. Im Tab Nametag könnt ihr dann verschiedene Einstellungen für euren Nametag vornehmen. Dort könnt ihr verschiedene Texte reinschreiben, die Größe einstellen, den Modus einstellen, die Font auswählen, welche ihr haben möchtet oder auch ein Logo auswählen, das euch anspricht. Mit einem Klick unten links auf Offline schaltet ihr euren Client in den Online-Modus. Jede Einstellung der Cosmetics, die ihr im Online-Modus vornimmt, werden auch für andere Spieler sichtbar gemacht. Wenn man nun seine Cosmetics im Online-Modus aktiviert und konfiguriert hat, könnt ihr mit einem Klick auf Update diese für alle sichtbar machen. Jeder Spieler in meiner Umgebung würde jetzt das Cosmetic genauso sehen wie ich. Im Tab Profile könnt ihr verschiedene Informationen zu eurem Account sehen, zum Beispiel die Login Streak. In Zukunft wird es auch Belohnungen für eine Login Streak geben oder wie viel Online Cosmetics ihr besitzt. Im Settings Tab könnt ihr dann noch verschiedene Einstellungen vornehmen, zum Beispiel den Rainbow Speed verändern oder den Armor Mode anmachen. Wenn ihr den Armor Mode aktiviert und zum Beispiel ein Cosmetic auf dem Kopf tragt und jetzt einen Rüstungsgegenstand, der auf den Kopf gehört, anzieht, wird das Cosmetic deaktiviert. Das gleiche gilt natürlich auch fürs Abnehmen des Rüstungsgegenstandes, dann wird das Cosmetic wieder aktiviert. Ihr könnt auch den Hotkey für das GUI ändern im Settings Tab, zum Beispiel von M auf G und es wird sich das GUI mit G öffnen. Das war's auch schon mit dem Video, ich hoffe es hat euch gefallen, wenn ja, lasst auf jeden Fall einen Daumen nach oben da. Falls ihr weitere Fragen zu der Mod habt, kommt einfach auf dem Discord in der Videobeschreibung. Und dann wünsche ich euch noch einen schönen Tag, haut rein, ciao.